Hund, aber inzwischen wissen wir, nicht so schlimm, das ist bloß so ein einfacher. Und einmal dann kurz nachher wollte ich gerade mit ihm rausgehen und dann hat er direkt vor die Haustür entweder nicht mehr gehalten oder von lauter Aufregung, ich weiß es nicht, auf jeden Fall hat er da auch noch eine kleine Spitze auf die Fliesen gemacht, das war jetzt aber nicht schlimm. Ja, also dafür, dass er wirklich noch so klein ist und ganz neu bei uns, muss ich echt sagen, besser kann sich der Hund nicht verhalten. Der ist auch super an der Leine gegangen, wir haben ja gestern einen schönen Spaziergang mit ihm noch gemacht und der war überhaupt nicht müde, der ist super gelaufen, auch super an der Leine. Ich habe ihm dann so ein bisschen beigebracht, so dass er immer auf der einen Seite gehen soll und das ist auch einlegen, das ist wunderbar. Also der ist so schlau, also wirklich, das setzt er sich